Hallo, wie ihr gesehen habt in dem Video Opel Corsa quietscht, wollte ich euch ja zeigen, wie man die Spannrolle und den Keilriemen tauscht, und das nehmen wir dann heute mal in Angriff. Das ist gar nicht so schwer bei dem 1,3 CDTI, man kommt überall sehr gut dran, wenn man den Wagen die Möglichkeit hat, den aufzubocken, dann kann man von unten da sehr gut arbeiten, und wie ich das alles so gemacht habe, zeige ich euch jetzt gleich. Wie gesagt, ich bin auch nur ein Hobbyschrauber. Ob ich alles richtig mache, weiß ich nicht. Ich kann euch nur sagen, es hat natürlich funktioniert, sonst würde ich es nicht einstellen. So, okay, als erstes also habe ich mir den Keilriemen besorgt, den zeige ich euch gleich auch mal. Und dann legen wir los. Hier seht ihr schon den Keilriemen, wie er sich dreht. Natürlich machen wir, um den zu wechseln, den Motor gleich aus. Dieses Bodenblech, was ihr da noch seht, das ist mit 3 Schrauben befestigt. Das nehmen wir gleich runter. Und dann kann man auch noch viel besser sehen und arbeiten. Hier könnt ihr schon mal einen Blick auf den neuen Keilriemen werfen. Und die neue Spannrolle, die zeige ich euch auch sofort. Die ist durch einen Stift noch gesichert. Wenn man diesen herauszieht, wird durch eine Feder der ganze Keilriemen dann gespannt. Wie gerade schon gesagt, nehmen wir als erstes mal das Verkleidungsblech vom Unterboden ab. Das ist einfach nur mit 3 Schrauben befestigt. An dem Ding hängt noch ein Schlauch, der ist einfach nur reingeklipst, den kann man rausziehen, dann ist der auch nicht im Weg. Hier möchte ich euch nochmal kurz zeigen, unter anderem ist auch so eine Kunststoffsicherung in dieser Bodenverkleidung. Diese werden, ich war natürlich jetzt so intelligent, hab's nicht ganz im Bild, ich sage es euch aber trotzdem, da ist ein Stift drin, der wird einfach nach innen durchgeschoben und dann kann man diesen Kunststoffclip herausziehen. Den Stift, passt auf, wo er hinfliegt, den braucht ihr nachher wieder, dann wird nämlich erst der Clip eingesteckt und der Stift eingeschoben und dann ist das Ganze wieder fest. Ich hoffe, ihr könnt es hier so einigermaßen erkennen, was ich da mache. So, nachdem wir das Bodenblech entfernt haben, nehmen wir nun den Keilriemen herunter. Dafür setzen wir gleich hier auf diese Sechskantschraube einen Ringschlüssel. Jetzt müssen wir die Spannrolle entspannen. Das funktioniert, indem wir den Ringschlüssel auf die Sechskantschraube aufsetzen und in Uhrzeigersinn drücken. Dadurch entspannt sich der ganze Keilriemen. Wenn man genau weiß, wo, kann man auch, wie zuvor schon in der neuen Spannrolle gesehen hat, einen Stift einsetzen. Dann ist der Keilriemen locker und man kann ihn runternehmen. Weil ich jetzt ein bisschen unbequem hier unterm Auto gelegen habe und beim Entspannen auch noch die Kamera gehalten habe, konnte ich jetzt nicht da den Stift einsetzen. Ich habe dann einfach mit dem Ringschlüssel den Keilriemen entspannt. Und dann schon mal runtergenommen, ohne den Stift einzusetzen. Das funktioniert genauso gut. Und das könnt ihr euch jetzt hier mal in Echtzeit angucken. Hier ist jetzt nichts geschnitten. Genauso habe ich unter dem Wagen gelegen und da rumgefummelt. Teilweise auch natürlich ein bisschen geflucht. Aber das funktioniert ganz gut. So, wenn ich nun im Uhrzeigersinn drücke, sieht man sehr schön, wie der Keilriemen locker wird. Und dann habe ich den einfach unter Druck gehalten, dass er locker ist, und runtergenommen. Ihr solltet euch natürlich auch merken, wie der Keilriemen sitzt. Da habe ich jetzt schon den Keilriemen teilweise runtergenommen. Jetzt nehme ich den Schlüssel weg und
habe den Keilriemen schon in der Hand. So, als nächstes bauen wir die Spannrolle aus. Dazu habe ich eine Knarre benutzt und eine Torx-Nuss. Größe habe ich jetzt nicht mehr im Kopf. Auf jeden Fall, diese wird einfach gelöst und herausgeschraubt. Und dann hat man auch die Spannrolle schon in der Hand. Wie gesagt, nur eine Schraube lösen, rausdrehen und aufpassen, dass die Spannrolle einem nicht auf die Birne fällt. Das ist alles auch kein Problem gewesen. Während ich hier die Schraube rausdrehe, kann ich ja euch erzählen, was ich sonst noch so gemacht habe. Ich habe einmal die Riemenscheibe von der Wasserpumpe gedreht. Da habe ich ein klein bisschen Spiel drin gehabt. Aber auch wenn ich sie schnell gedreht habe, hat sie nicht gequietscht. Ich habe das Riemenrad der Lichtmaschine mal gedreht. Das fühlte sich für mich auch ganz normal an, sodass ich jetzt immer noch guter Hoffnung bin, dass es der Keilriemen und die Spannrolle ist, die hier am Corsa gequietscht haben. Ja, da können wir uns das Ganze nochmal genauer angucken. Die Spannrolle mit der einen Torx-Schraube. Ich drehe da jetzt mal kräftig ran und mir fällt auf, da quietscht gar nichts. Ich drehe mal an der 9. Die dreht sich ein bisschen leichter. Vielleicht kommt das Quietschen doch wohl woanders her. Ja, auch wenn das Quietschen woanders herkommen sollte, nützt ja nichts. Ich habe jetzt die neuen Sachen da, die werden dann jetzt auch eingebaut. Der Einbau erfolgt in umgekehrter Reihenfolge. Die Spannrolle richtig hereinsetzen. Da ist, glaube ich, auch irgend so ein Justierungsnippel dran. Also man kann die auch gar nicht verkehrt einbauen. Die Torx-Schraube wieder reindrehen und anziehen. Ich muss jetzt mal ein bisschen überlegen, das ist jetzt auch schon 2-3 Monate her, wo ich das gemacht habe. Ich bin einfach noch nicht dazu gekommen, das Video fertigzustellen. Ich habe jetzt heute mal 2-3 Minuten Zeit, dann mache ich das eben. Ich glaube, so wie es auf dem Video aussieht, ja doch, das war nicht ganz so fummelig, das ging. Ja, die Torx-Schraube mit der Knarre wieder festziehen. Jetzt erinnere ich mich auch wieder, das einzige Fummelige dabei war, die Kamera richtig zu halten und dabei zu arbeiten. Ich möchte ja auch, dass ihr das so ein bisschen sehen könnt, was ich da mache und wie ich da rumspiele. So, die neue Spannrolle ist eingebaut, festgezogen und in der, habt ihr ja vorhin gesehen, da sitzt ja dieser Stift drin. Die ist also komplett entspannt. Man kann den Keilriemen jetzt einfach wieder auflegen. Wir haben uns ja vorher auch gemerkt, wie der gesessen hat, wo der überall hergelaufen ist. Und wichtig darauf ist vielleicht, dabei ist darauf zu achten, dass auch die Riemen alle richtig sitzen, also diese Führungsriemen.
Nicht, dass er übertrieben gesagt jetzt nur halb drauf sitzt. Da kann man dann auch ruhig noch 1, 2, 3 Mal kontrollieren, ob der auch wirklich richtig sitzt. Weil machen wir den Motor an und der sitzt nicht richtig, dann wird er wahrscheinlich direkt wieder runterfliegen. Und das wollen wir ja nicht. So, da ist es trotzdem noch ein bisschen eng, obwohl die Spannrolle ganz entspannt ist, aber das geht. Gerade hat man auch sehr schön gesehen, wie er in die Rippen reingerutscht ist. Noch einmal kontrollieren, ob er überall auch richtig drauf sitzt. So, nachdem wir uns überzeugt haben, dass er richtig sitzt, wird jetzt nochmal der Ringschlüssel aufgesetzt, damit wir die Spannrolle nochmal ein klein wenig mehr entspannen können. Dabei ziehen wir den Sicherungsstift heraus, lassen den Schlüssel los und der Keilriemen wird selbstständig von der Spannrolle gespannt. Und das ist erledigt. Als letztes befestigen wir jetzt noch die Bodenverkleidung wieder und dann sind wir mit der ganzen Arbeit fertig. Nach dem ersten Startversuch muss ich zu meiner Enttäuschung sagen, die Spannrolle und der Keilriemen haben nicht das Quietschen erzeugt. Ich habe also hier ein bisschen Lehrgeld jetzt bezahlt, weil ich halt die falschen Sachen ausgetauscht habe. Mir kam jetzt wieder in den Sinn, dass die Wasserpumpe ein klein wenig Spiel aufgewiesen hat beim Drehen, hoch und runter drücken. Ich bestelle jetzt auf doof einfach mal eine neue Wasserpumpe, tausche die dann auch nochmal, drehe wahrscheinlich darüber auch ein Video und hoffe dann, dass das Quietschen dann erledigt ist. Das war's dann auch erstmal von mir. Ihr hört dann im nächsten Video wieder was. Ciao.